Now, knowing fully well, we consume so much of this drug. You know why this problem is? Because there is something called chiral purity. You might have seen glucose and dextrose. These are two having the same chemical formula, but they have a different rotation to the light. That's why they call levo and dextrorotatory. Now, in this particular drug, we are unable to separate one part of it, which is therapeutic, the other part of it is toxic. We are not able to separate these two racemates, what we call. That's the reason why most of these drugs cause side effects. I have given you only one example. Und solche einfachen Medikamente wie Paracetamol können eben auch zu starken Nebenwirkungen führen. Wenn wir hier ein bisschen auf die auf die chemische Ebene gehen, gibt es zwei Substanzen, Glucose und Dextrose, die sich relativ ähnlich in der Molekularstruktur sehen, die aber eben unterschiedliche Wirkungen haben. Und so kann das eine davon auch Heilwirkungen entfalten, das andere davon nimmt am Heilprozess weniger teil. Und hier wäre es also notwendig, für die Minimierung von Nebenwirkungen zu versuchen, die Heilsubstanzen zu isolieren von den Substanzen, die eben Nebenwirkungen erzeugen können. In your body, everything is kept in a balance, right and left. Now there are receptors, there are pro and T. For every receptor, there are two types of the receptors. One opposing, one working for one way, the other opposing that. Now, these drugs bind very strongly to some of these receptors. Say for example, we say adrenal receptors. We say acetylcholine receptors. There are so many receptors. A drug working on one receptor would alter the balance of the opposing receptors, which will go up, and that's the reason of all the complications we get in the modern therapies. Und unser Körper versucht ja immer das Gleichgewicht, die Homöostase aufrechtzuerhalten. Ganz einfach ausgedrückt zwischen links und rechts und so weiter, zwischen unterschiedlichen Dingen. Und für jede Substanz, chemische Substanz, gibt es unterschiedliche Rezeptoren in unserem Körper. Für Adrenalin, für Acetylcholin. Es gibt auch für jede Substanz zwei Rezeptoren, um eben die Substanz oder die Wirkung jeweils nach oben oder nach unten zu beeinflussen. Wenn jetzt einer dieser zwei Rezeptoren für eine bestimmte Substanz, der eine bestimmte Wirkung induzieren soll, gebunden wird, wird da natürlich sofort das Gleichgewicht erstmal gestört. Now there comes the answer, why Ayurveda? What is the benefit of Ayurveda? Here all these herbal drugs which we use have a low capacity to binding. Jetzt stellt sich natürlich hier die Frage, warum Ayurveda? Weil all die ayurvedischen Drogen eine sehr niedrige Bindungsfähigkeit haben an diese Rezeptoren. Will not alter the homeostasis so badly as the modern drugs will. Was wiederum heißt, sie werden die Homöostase nicht so negativ beeinflussen wie moderne Medikamente. And we also see the resistance to the drugs, especially when we see anti-diabetic drugs, antibiotics, a lot of resistance. So therefore, every time a newer molecule, and the previous molecules are dropped and the newer molecules come. So there is unending process. So that's the problem with the modern drugs. And modern physicians face all these problems. Und eine weitere Herausforderung ist die Bildung von Resistenzen gegen bestimmte Medikamente. Insbesondere Antidiabetika seien hier durchgeführt. Ja, wir haben jetzt mal geschaut, uns 1, 2, 3 von den Herausforderungen angeschaut, die an die modernen Ärzte gestellt werden. So this difference in action of the drugs in different persons was known for a long time. So Sir William also says, if there were not for this great variability among individuals, this was very well known. So medicine might have as well be a science, not an art. So today we understand medicine is an art, and the beauty of Ayurveda, as this was realized long time back, and when they devised customized treatments, therapies. Und diese Individualität von Menschen, gerade auch in der Reaktion auf Medikamente, das ist also etwas, was wirklich auch die Herausforderung für die moderne Medizin darstellt. Can you go back once more and show the quotation? Professor Paleb führt das Zitat von Sir William Osler an, der sagt,
Wenn diese große Spannbreite von der Unterschiede zwischen Individuen nicht vorhanden wäre, dann wäre die Medizin wirklich eine Naturwissenschaft und keine Kunst, was wiederum heißt, sie ist eine Kunst, weil die Spannbreite so groß ist. Und diese Individualität wurde natürlich im Ayurveda schon sehr konzeptionell vor sehr langen Zeiten durch individuelle Therapiekonzepte dargelegt. Long time back, when USSR was existing, there used to be a magazine, science magazine, coming from USSR. There was a wonderful article I would like to quote. That article said, the mythology, is it a myth or is it a fact? Er zitiert einen Artikel aus einer Zeitschrift, die damals aus einem Magazin der damaligen UdSSR. Das Zitat besagt, Mythologie. Ist Mythologie ein Mythos oder eine Tatsache? Now he quotes an example of Mayan ingenuity, that they calculated the distance between Earth to Sun to an error of 0.003. How small a difference. Und das Beispiel, welches dann gebracht wurde von diesem Wissenschaftler, ist, dass vor langer Zeit es schon möglich war, die Entfernung von der Erde zur Sonne bis auf mehrere Kommastellen genau zu berechnen. He also quotes Egyptian pyramids. He quotes a temple in Rameshwaram, where the stone sculptures which the temples were built. He asked a question, was that all done? Was it without science, without mathematics? Was it all just fluid, their knowledge? Weitere Beispiele, die in diesem Artikel angeführt werden, sind die ägyptischen Pyramiden oder der Tempel in Rameshwaram mit großartigen Steinkulturen. Und der Autor führt dann an oder stellt die Frage, ist es überhaupt möglich, so etwas ohne ein fortgeschrittenes wissenschaftliches Wissen zu ersinnen und zu bauen? So therefore, the fact remains that there existed a science. There's another interesting quote which he gives. In Ramayana, there is a description of Brahmastra Prayog. The consequences of that Brahmastra Prayog resembled every detail which he gives to current atomic explosion which took place in Hiroshima and Nagasaki. Und dieser Autor in diesem Artikel des Magazins führt andere Beispiele an, zum Beispiel das Ramayana, ein berühmtes vedisches Epos, in dem eine Waffe beschrieben wird, die Brahmastra heißt. Eine sehr schreckliche, mythische Waffe, die verwendet wurde damals in diesem Epos und deren Effekte sehr stark den Auswirkungen von modernen Nuklearwaffen ähneln, die zum Beispiel in Nagasaki oder Hiroshima eingesetzt wurden am Ende des Zweiten Weltkriegs. So it could be not an author's imagination, but there has to be some well-established science behind all that what they have written. Und das kann ja nicht einfach die Fantasie eines Autors gewesen sein, sondern hinter diesen Schilderungen müssen doch auch etablierte wissenschaftliche Tatsachen stehen. So therefore, the ancient insights which we learn through Ayurveda and which various Indian sciences which we see, they need to be looked with respect. And therefore, whatever the modern discoveries which we are able to do, how do they correspond to the ancient insights? That would be my topic of discussion on today's description of Prakriti and how these modern discoveries go to prove what our ancient people said. So therefore, the best way is ask a man the most impertinent question. You are on the way to a profound answer. That's what Bromsky said. That's what is science. We must go on asking questions. When you ask questions to yourself, you come out with answers. Insofern sollten wir auch wirklich einen großen Respekt haben vor diesem großen Wissen, was zu damaligen Zeiten sich schon auf unterschiedliche Arten und in unterschiedlichen Kulturen vorhanden war. Can you go back, please? Okay. Und insofern auch erstmal den Respekt haben und eben auch bereit sein, Fragen zu stellen.
auch aus moderner Sicht, ob nicht vielleicht unsere moderne Wissenschaft auch beitragen kann, Tatsachen, die damals beschrieben werden, wissenschaftlich zu beweisen. Und das soll ja auch das Thema seines Vortrags sein, aus der modernen Medizin Inputs zu geben für das, was Ayurveda uns für die Embryogenese zu bieten hat. Und hier kommt es darauf an, die richtigen Fragen zu stellen. Bronsky hat gesagt, frag einen Mann die impertinenteste Frage, und dann bist du auf dem Weg, eine ganz tiefgründige Antwort zu bekommen. Und das tatsächlich ist Wissenschaft. I failed to ask questions. That is the crux of the whole thing. Sorry, just 1 minute. Ja, es zieht. It is actually very cold. I close it. Just 1 minute. Ja. Ja. So people made such inquiries. Hippocrates talked of different types of constitutions, choleric, sanguine, phlegmatic, and melancholous. These were all dependent on temperamental types, anthropometric features, metabolic profiles. So this continued for a long time. Pavlov confirmed this with the experimental modes, the same thing. I Und won't go into the details. Yeah. can you go back, please? Und es gab viele Wissenschaftler, die eben solche Fragen gestellt haben. Hippokrates zum Beispiel. Wir sind ja jetzt beim Thema auch der Konstitution, wie sie sich entwickelt hat, eben bestimmte cholerische, sanguiniker, phlegmatische, melancholische Typologien von Menschen entwickelt. Pavlov, letztendlich ein moderner Wissenschaftler, hat durch Tierexperimente diese Unterschiede auch belegt. As recent as 1940, Sheldon created a new method of somatotyping, psychosomatotyping, and in which he made 3 major groups and he carried up to 10 different types of constitutions. 1940 hat Dr. Sheldon ein neues Prinzip der menschlichen Typologie entwickelt und hat 3 Arten von Menschen, Typen mit den entsprechenden Merkmalen beschrieben, wie wir hier sehen. Ectomorphic, mesomorphic, endomorphic, well, which fit into our Vata, Pitta, Kapha types, similar types. Ektomorph, Mesomorph und Endomorph heißen die 3 Typen und wir können hier sehr schön große Parallelen zu den 3 Doshas finden. For today, of course, this is all given up by modern medicine. For today's, David Cooper says, for years physicians have noted these differences but had no way to predict them. Pharmacogenetics promises to give scientific answers. Now we are coming to genetics, pharmacogenetics. Und für viele Jahre konnten die Ärzte auf diese Unterschiede zwischen Menschen keine Antworten geben oder sie vielleicht sogar voraussagen. Das Fachgebiet der Pharmakogenetik ist aber so vielversprechend, uns wissenschaftliche Antworten geben zu können. Und da sind wir natürlich bei der genetischen Komponente angelangt. Now I want you to see this slide, populations and polymorphisms. The human race is believed to have originated in Africa. We are 98% genetically same as chimps. Generally speaking, humans are classified into 3 major groups, Negroid, Mongoloid and Caucasoid. Genetically, all are 99.9% same. Yet, the rest 0.1% difference are due to single nucleotide polymorphism. This is what today's genetics understand. And this small difference makes an individual a unique individual. Es wird ja davon ausgegangen in der modernen Wissenschaft, dass die menschliche Rasse ihren Ursprung in Afrika hat. Es wird auch gesagt, dass der Mensch zu 98% genetisch identisch mit dem Schimpansen ist. Allgemein ausgedrückt werden in der Wissenschaft die Menschen in 3 Hauptgruppen eingeteilt, die Negroiden, Mongoloiden und Kaukasoiden Typologien, die aber genetisch zu 99,9% identisch sind miteinander, mit einer Restdifferenz von 0,1, die halt einen bestimmten spezifischen Namen hat, SNP. Und letztendlich ist es dieser 0,1% Unterschied von 100, der einen Menschen oder eine menschliche Rasse einmalig macht.